Herzlich willkommen zu meiner sechsten Übung mit GIMP. Ich möchte dir heute zeigen, wie man auf sehr geschickte und rasche Art und Weise Logos erzeugen kann mit GIMP. Dazu muss GIMP gestartet sein, rechte Maustaste, Datei, erstellen Logos. Und dann hat man mehrere Möglichkeiten hier, Logos zu erzeugen. Jedes schaut etwas anders aus. Ich würde mal zwei vorstellen. Das erste wäre 3D-Umriss. Und da hat man die Möglichkeit, hier einen Text einzufügen. Ich habe jetzt letztes Mal schon gemeine Cuts drauf eingefügt. Hier könnt ihr mal die Schriftgröße einstellen und dann eine andere Schrift verwenden. Als Muster könnte man hier ebenfalls etwas sich auswählen. Das wählen wir uns da aus, zum Beispiel das hier. Dann klicke ich auf Schließen und klicke auf OK. Das arbeitet. Und hier haben wir dann gemeine Cuts auf das Logo vorgegeben. Dieses könntest du dann noch weiter nachbearbeiten. Indem ich hierher gehe zum Beispiel und den Zauberstab verwende, wenn ihr einen zusammenhängenden Bereich gesucht, jetzt suche ich alle weißen Bereiche, die ab hier zusammenhängen, und könnte hier dann als Hintergrund praktisch ein anderes Muster für meine Füllung wählen. Ich gehe auf Füllen, wähle mir hier ein anderes Muster aus, hier muss das gesetzt sein, dann wähle hier zum Beispiel das aus, klicke hier rein und hätte jetzt hier zum Beispiel schon ein Logo fabriziert. Ich möchte noch ein zweites Set zeigen. Gehe auf Datei erstellen, auf Logo und nehme mir dann, was suche ich mir jetzt hier aus, zum Beispiel Kreide. Schreibe hier wieder gemeine Cutsdorf hinein, klicke auf OK. Habe hier dann ein Kreidezeichen vorgegeben und könnte nach derselben Art und Weise wieder vorgehen. Hier einen Zauberstab setzen und hier dann einen Hintergrund mir dann aussuchen, um dann dementsprechend hier eine andere Farbe unterzubringen, ein anderes Muster unterzubringen. Und hier habe ich dann einen anderen Hintergrund. Ich könnte hier dann ähnlich vorgehen, hier wieder mit dem Zauberstab vorgehen, hier in die einzelnen Buchstaben hineingehen, hier wird es ausgewählt und hier dann mit einem anderen Muster den ersten Buchstaben und so weiter mir dann vornehmen. Ich mache das jetzt hier, wähle jetzt dann aus, damit ich eine endgültige Ansicht habe, Auswahl nichts und habe hier zwischen den ersten Buchstaben schon vorgegeben und es wird dann dementsprechend schön dargestellt. Ja, und das jetzt speichern und ich habe ein entsprechendes Logo.